Die 90er. Eine Kindheit zwischen VHS-Kassetten, Spice Girls, Süßtüten für 50 Pfennig, Lavalampen und Tamagotchis. Ich war damals schon ein sehr kreatives Kind. Später in der Schule sagte mir mein Kunstlehrer, dass ich ein besonderes Talent habe. Ich zeichnete viel, besuchte Malkurse und meine Kreativität resultierte darin, dass ich einen Abschluss in Architektur machte. Soweit, so gut. Über die Realität des Berufslebens und überhaupt die Abzweigungen, die ich genommen hatte, spielte Kreativität jedoch einen immer geringeren Anteil in meinem Leben. Dennoch, das Gefühl, kreativ sein zu wollen, war immer präsent. Dass ich es rauslassen muss. Es gehörte zu meinem Selbstbild, meiner Identität. Und so suchte ich danach, in meinem Zimmer. Aber sobald ich vor einem leeren Blatt saß, ist da nichts. Warum fällt mir etwas, das ich zu meinem Überleben brauche, so schwer? Dieses Video ist für alle, die mit diesem Struggle kämpfen, die kreativ sein wollen, aber es in ihrem Alltag nicht hinbekommen. Am Anfang war es eine Sehnsucht. Ich habe mir viele Künstlerinnen und Kreative angesehen. Auf Social Media, in Dokus, in Museen, auf YouTube. Und mir immer dabei gedacht, das will ich auch. Wer selbst kreativ ist, kennt dieses Bedürfnis, etwas zu schaffen, etwas zu erschaffen. Aber als ich mich dann hingesetzt habe, nichts. Keine Ahnung, was ich überhaupt machen wollte. Ich saß vor leeren Blättern und Leinwänden und wusste nicht, womit ich anfangen sollte. Ich kaufte mir Farben und Pinsel, aber sie blieben ungenutzt. Ich wusste einfach nicht, wie ich das, was ich im Kopf hatte, umsetzen sollte. Kreativ sein. Das klingt so einfach. Aber ich musste raus aus dieser Blockade, raus aus der Perfektion und es vor allem machen, weil es mir Spaß macht. Der erste Schritt daraus war mir, zu erlauben, schlechte Kunst zu machen. Ich fing an, einfach drauf loszumalen, ohne diesen Druck, dass es gut sein muss. Ich wollte etwas erschaffen, das ich eher nicht aufhänge oder zeige. Es ging nur darum, den ersten Strich zu setzen. Später malte ich Bilder nach, die mir gut gefielen. Die Idee dahinter war klar. Mache nach, was dir gefällt. Ich wollte von etwas lernen, indem ich es nachmachte. Das Ziel ist nicht, ein Kunstwerk zu klonen, sondern Inspiration zu finden und in den kreativen Flow zu kommen. Nach einer Weile merkte ich jedoch, ich wollte etwas Eigenes erschaffen. Ich hatte eine Idee. Ich begann Fotos von Momenten aus meinem Leben und Motiven zu machen, die mich inspirierten und fing an, sie nachzumalen. Mal realistisch, mal abstrakt. So hatte ich zumindest ein originales Motiv. Klar, das half, eigene Ideen umzusetzen. Aber was meinen eigenen Stil anging, ich hatte keinen. Aber was ist das überhaupt? Mein Stil. Und wie findet man den? Mein Ansatz war simpel. Experimentieren. Es dauert eben Zeit, bis sich so etwas entwickelt. Aber nach einiger Zeit fing ich an, mich zu fragen, was fasziniert mich eigentlich genau an den Motiven, die ich male? Warum habe ich genau diese ausgewählt? Ich begann darüber zu schreiben, den roten Faden auch in Worten festzuhalten. Ich erstellte mir so eine Art Leitfaden für mich selbst. Auf Pinterest hatte ich schon über Jahre unbewusst alles Mögliche gesammelt, das mir gefiel. Ich begann diese Sammlung zu sortieren. Ich legte Listen an, kategorisierte Farben, Motive, Werke anderer KünstlerInnen. Und ich stellte fest, da gibt es ein Muster. Bestimmte Dinge sprachen mich besonders an. Sie waren der erste Hinweis auf meinen eigenen Stil. Und dann überlegte ich mir einen entscheidenden Schritt für meinen kreativen Flow.
Warum malte ich nicht das Gleiche, immer und immer wieder? Nur so kann ich es weiterentwickeln. Und deshalb begann ich Serien zu erstellen, von denselben Dingen, mit demselben Gefühl. Und jedes Mal fragte ich mich, Blanksy, was gefällt dir eigentlich daran? Und was würdest du beim nächsten Mal anders machen? Und dann tat ich es. Immer und immer wieder. Und auf einmal schärfte sich etwas. Es entwickelte sich weiter. Wenn ich anfing, musste ich mich nicht mehr fragen, was mache ich heute? Ich wusste es, das gleiche wie gestern. Ich hatte eine Routine und das konnte ja jedes Mal etwas anders aussehen, sich weiterentwickeln. Ich hatte keine Angst mehr vor einem weißen Blatt Papier. Ich bin noch nicht an dem Punkt, dass ich sagen würde, das ist jetzt meins. Und ich glaube auch nicht, dass man sich da so schnell festlegen muss. Was hat euch geholfen, in den kreativen Flow zu kommen? Welche Tipps könnt ihr mir und anderen mit auf den Weg geben? Und so werde auch ich weitermachen, zu erschaffen und mich auszudrücken.